Wer allein ist, ist auch im Geheimnis, immer steht er in der Bilderflut ihrer Zeugung, ihrer Keimnis, selbst die Schatten tragen ihre Glut. Trächtig ist er jeder Schichtung, denkerisch erfüllt und aufgespart, mächtig ist er der Vernichtung, alle Menschlichen das nährt und paart. Ohne Rührung sieht er, wie die Erde eine andere ward, als ihm begann, nicht mehr stirb und nicht mehr werde, formstill sieht ihn die Vollendung an.